Hallo, wir sind Lizzie, Dagmar und Ray. Wir erzählen euch etwas über Nachhaltigkeit in der Kosmetik. Wusstest du, dass in Kosmetikprodukten schädliche Inhaltsstoffe enthalten sind? Zum Beispiel Parabene, Mikroplastik, Aluminium, Nanoplastik und Silikone. Diese sind zum einen schädlich für unsere Haut, zum anderen sind die in der Kosmetik enthaltenen Plastikteile so klein, dass sie beim Duschen ins Abwasser gelangen. Sie kommen durch die Reinigung der Kläranlagen und gelangen so in unser Trinkwasser. Hast du gewusst, dass jährlich allein in Deutschland rund 3 Millionen Tiere unter Tierversuchen leiden müssen? Die meisten Tiere sterben an den Folgen oder werden später getötet. 70% der Versuchstiere sind Mäuse. Tierversuche in der Kosmetik wurden eigentlich erfolgreich verboten. Jedoch finden Kosmetikfirmen immer wieder Lücken im Gesetz. Sie lassen die Versuche beispielsweise in Ländern wie China durchführen, in denen Tierversuche noch nicht verboten sind. Viele greifen aus diesen Gründen zu sogenannter Naturkosmetik. Doch der Begriff Naturkosmetik kann vom Hersteller definiert werden. Das heißt, wenn nur 5% der Inhaltsstoffe eines Produkts pflanzlichen Ursprungs sind, kann er es trotzdem als Naturkosmetik verkaufen. Das Problem bei Naturkosmetik ist jedoch, dass sie nicht alle Funktionen der herkömmlichen Kosmetik ersetzen kann. Doch was ist denn nachhaltige Kosmetik? Echte Naturkosmetik verzichtet auf Rohstoffe auf Erdölbasis, Silikone, gentechnisch veränderte Organismen, radioaktive Bestrahlung, synthetische Fette und Öle, synthetische Farb-, Duft- und Konservierungsstoffe und Tierversuche. Erkennen kann man sie an folgenden Siegeln: dem BDIH, dem Natural-Siegel und dem EcoCert-Siegel. Das bedeutet, 95% der Inhaltsstoffe sind natürlichen Ursprungs. Und das hier kannst du tun. Gehe auf Demonstrationen, kaufe Naturkosmetik und achte auf Inhaltsstoffe. Bei herkömmlicher Kosmetik wird viel Chemie verwendet, die allein in ihrer Herstellung umweltschädlich ist. So, das war's. Wir hoffen, du hast viel gelernt und auch Spaß dabei gehabt. Tschüss! Ciao!